Halli, hallo und herzlich willkommen da zurück bei Sims 4. Ja, der Troll ist jetzt gerade arbeiten, ihm geht es eigentlich recht gut. Und die Dame ist leider wieder alleine daheim. Was soll sie jetzt nochmal machen, was? Ich habe nämlich die Idee für sie. Sie könnte ein neues Bild machen. Ja, ich weiß, es wird langsam ein bisschen langweilig, aber wir brauchen das Geld. Das ist das Problem. Wir brauchen dringend Geld und darum muss sie halt daran glauben und Geld verdienen, indem sie Bilder malt. Sie ist ja Künstlerin. Dann, wenn sie da eine Freundschaft schliessen, möchte sie gerne. Sie würde gerne mit dem Maurice plaudern. Das schlage ich ihr gerade mal aus dem Köpfchen raus. Oh, sie würde sich noch gerne eine romantische Fernsehshow anschauen. Eine romantische Romanze. Ja, Romanzen anschauen. Machen wir ein bisschen vorwärts. Ah, schau mal das wunderschöne Bild an. Was für ein Bild haben wir da? Genau. Ah, Putzfrau ist da. Wunderbar. So, jetzt muss sie natürlich noch im Spiegel ein Rad üben. Ist natürlich auch sehr wichtig. Dann ein höheres Level in der Malerfähigkeit erwerben, das machen wir doch nachher. So, dann sollte sie sich noch im Spiegel bewundern. Dann was haben wir da noch? Das Kompliment machen, Malerfähigkeit und Gruppenmahlzeit, okay. Wie auch immer, das Bild können wir mal verkaufen, und zwar an einen Sammler. Naja, 5 Stutz haben wir gerade verdient an dem Seich. So, und jetzt darfst du endlich mal essen, genau. Und sobald du gegessen hast, könntest du nachher eigentlich mit geschwellter Brust laufen. Genau. Mal schauen, ob da irgendwo aus der Nachbarschaft irgendjemand rum ist. Wer ist das da? Der Marco Weber. Ich weiss nicht, ob wir mit dem reden wollen. Wer ist das da? Das ist der Mortimer Grusel. Der Grusel, der. Naja, der hätte ja müssen kommen, gell? Wie auch immer. Sie soll nochmal wieder ein bisschen fitten da, weil schliesslich der Trollenkönig will ja keinen Röpfelsack an seiner Seite. Nein, ich weiss, das war jetzt böse gewesen. So, also sie hat schon mal... Was macht sie jetzt? Eine Runde schwimmen. Ah, geh doch du eine Runde schwimmen. Und der Troll ist bereits schon wieder von der Arbeit daheim. Ihm geht es eigentlich nicht einmal so schlecht. Er ist recht verspielt. Er will ein verspieltes Gemälde machen. Also komm, mach doch das. Das gönne ich dir. Du hast ja schliesslich gut Geld heimgebracht. Das sieht nicht einmal so schlecht aus. Besser jedenfalls als das von deiner Frau, die ja eigentlich Malerin ist. Ja, nicht schlecht, nicht schlecht. Aha. Das tun wir natürlich verkaufen, ist ja klar. Ja, hat immerhin 108 eingebracht. Oh, Cardu. Okay. Jetzt habe ich schon gemeint, da bahne ich sich so eine Bettgeschichte da, aber anscheinend nicht. Ja, du mal ein bisschen tanzen, das ist gut für die Fitness. Nein, was macht er jetzt? Es geht doch schlafen. Willst du mich verarschen? Du gehst jetzt gerade trainieren. So, nämlich. Säckle, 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 Säckle. So, die tun sich mittlerweile noch unterhalten. Dann haben wir hier einen Anruf. Und zwar der Mortimer Grusel möchte gerne vorbeikommen und abhängen. Ist das in Ordnung? Ja, klar ist das in Ordnung. Soll er vorbeikommen? Hallo. Ja, jetzt ist er wieder gegangen. Okay, anscheinend. Ah nein, doch, er ist wieder da. So, also. Wichtig ist, dass der Troll King Am nächsten Tag wieder kann gehen arbeiten. Also ich glaube, er muss noch kurz arbeiten am nächsten Tag. Jawohl, am Freitag muss er arbeiten, ja. So ist das nämlich. Dann könnte er nämlich mal für seine Karriere arbeiten und da ein Plugin machen. Und ein Programmierer findet für das Zeug und dann Plugin programmieren. So. Sie kann sehr gut tanzen, muss ich sagen. Das muss ich mir doch mal in Slow Motion anschauen. Das ist der drusilanische Affentanz. Und alle machen mit. Ihr seht mich nicht, aber ich bin momentan vor dem Bildschirm am Tanzen. So eine Art. Oh, es läuft anscheinend so, wie er es gerne hätte da. He? Oh, er hat doch schon ein weiteres Plugin wieder können machen. Das ist sehr gut, sehr gut, sehr gut. Wo ist die Frau? Du gehst jetzt aber nicht mit dem in den Pool, oder? Oh nein. Mal, sie steigt mit dem in den Pool. Das, Moment, Trollenkönig. Moment, Moment, Moment. Du musst das erste Mal da etwas essen. Ich weiss, dass du fast im Stall einschlafst, aber essen muss sein, tut mir leid. Essen muss sein. Ja, genau. Und jetzt gucken schlafen. Ja, jetzt liegt da schon jemand im Bett, so eine verdammte Scheiße. Und der andere ist natürlich am Gamen, währenddem da die ganze Hausschaft am Pennen ist. Das ist ja wieder mal typisch, oder? So, also. Zeit, Verlauf, Vergang, mach, hopp. Muss ich da auf normaler Geschwindigkeit sein, dass es schneller geht? Nein, anscheinend nicht. Aha, das ist, weil er muss aufstehen. Oh. Oh, schnell. Ja, schnell, schnell, schnell. Gut gemacht, gut gemacht. So, und jetzt gehst du wieder schlafen. So. Und jetzt vergeht die Zeit nämlich auch wie ein Beisi-Wetter, wie man dann so schön sagt. Und es ist morgen früh. Okay, also Trollenkönig, du musst heute noch arbeiten. Heute ist dein letzter Arbeitstag für die Woche. Du brauchst aber unbedingt noch zuerst Spass, bevor du gehst arbeiten. Okay. Dann würde ich sagen... Lol. Du tust... Programmieren. Nein, du tust spielen. Spielen. Er muss, glaube ich, am 9 Uhr arbeiten. Vielleicht hat er noch Zeit für ein Spielturnier. Anfängerturnier soll es gewinnen. Und zwar MySims Go Anfängerturnier. Genau. Kannst du bitte schnell aufschlafen? Dankeschön. So, jetzt ist er konzentriert. Oh, tut das gut. Oh, tut das gut. Ja, ich weiß. Das hat so eine Erleichterung an sich. Nein. Du tust dir jetzt einfach etwas servieren. Eier und Toast, genau. Also, theoretisch müsste ich ja das getroffen haben. Theoretisch. Praktisch sieht es aber immer anders aus im Leben. Ja, super, jetzt hat sie den Herd geschlossen. Jetzt hast du den Herd geschlossen, bist du jetzt zufrieden? Und jetzt muss ich den Trollenkönig aus seinem Turnier rausreißen. Nein, das mache ich jetzt nicht. Da tun wir reparieren natürlich. Und zwar musst du da jemandem anrufen jetzt schnell. Also theoretisch müsste das gehen. Service engagieren. Glaub's. Mal schauen. Ja. So, Pizzaservice? Nein, eigentlich nicht. Ja, dann muss sie es halt nachher machen. Wenn sie es zerstört, muss ich halt neu kaufen. Es ist ja immer das Gleiche. Was macht sie jetzt? Sie tut das Zeug wegwerfen. Was ist das? Wieso liegt da einfach Müll rum? Wieso liegt der Müll am Boden? Das ist mich verarschen. Oh, er hat verloren. Ach je, bist du ein Memmemann. Musst du nicht arbeiten? Nein, heute ist Samstag, heute muss er ja gar nicht arbeiten. Ist ja das geil, ist das geil? Ja, super. Nein, die Frauen, ey, echt. Ernsthaft, ey, das gibt's doch gar nicht. Da, du kannst. So, mach. Aufwischen. Gut, jetzt das da wegwerfen. Los. Du bist nämlich schuld. Du und niemand anders. Ist mir scheißegal, wenn du dich unwohl fühlst. So, da Abteilung plündern. Und Moment. Da, so wegwerfen. So, jetzt ist wieder gut. Jetzt ist alles wieder gut. So, jetzt tust du ihr mal den Tag verschönern. Eine unglaubliche Geschichte. Erzähl ihr doch eine unglaubliche Geschichte. Und du sie doch sanft küssen. Und du sie doch einen verrückten Plan vorschlagen. Da knistert es und knastert es. Jetzt ist sie abgehauen. So, du gehst jetzt wieder go trainieren. Das wird dein neues Hobby, glauben wir das. Und, ah ja, sie könnte in der Zwischenzeit doch da mal schnell ein abstraktes Gemälde machen, und zwar ein mittleres. Weil wir brauchen Geld. Der Troll, der ja sowieso gerade da ist, tut sie mal hereinbitten. So, gut. Ah, ich kann auch miteinander schnarren. Bla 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 bla. Du gehst wieder gut trainieren natürlich. Und sie findet sich dann schon zurecht, sobald sie drinnen ist. So, er ist doch schon auf Level 3 in Sachen Fitness. Das finde ich doch schon mal sehr gut. Sie ist da noch wunderbar am Arbeiten. Was gibt das Interessantes? Keine Ahnung. Was machst du da? Bist du schon fertig, echt? Oh, und jetzt läutet das Telefon. Das ist schon... Was? Duschen? Bist du schon fertig mit dem Trainieren? Hm. Okay. Doch, da läutet doch das Telefon. Ah, vielleicht bei ihr? Nein, auch nicht. Hm, bei wem läutet denn das Telefon? Bei wem? So, okay. Also sie hat Iron... Ah, das ist das, was sie gemacht hat, natürlich. Und du könntest eigentlich zum Essen rufen. Tiru, Swaby. So. Gut, gut, gut. Ich lasse sie einfach mal machen. Das tun wir mal da rein. Und er ist glücklich, weil er hat ein gutes Training gerade hinter sich. Finde ich doch wunderbar. Sie ist selbstsicher, weil jemand einen verrückten Plan erzählt. Komm, erzähl ihr, nein, ihm. Du ihm doch ein Geheimnis ausplaudern. Was meinst du? Wir müssen da die Beziehung ein bisschen voranbringen. Respektive vorantreiben. Anscheinend stinkt das. Der Troll im Hintergrund. Er muss anscheinend unbedingt aufs WC, dann mach doch das bitte. Du musst mal zuerst spülen. Und dann es verwenden. So, guter Mann. Und das doch mal verbessern. Du könntest es jetzt eigentlich verbessern mit bitte gewöhnlich Tuning-Teile zu einer Sanitäranlage. Einige würden sagen, ein Bidet sei hygienischer. Hm. Oder Selbstreinigung. Ich brauche Selbstreinigung, das tut doch mal nicht schlecht. Mal schauen, ob er das schafft oder ob er da etwas wieder schrottet. Jetzt müssen wir mal schauen. Die Frau, wie sieht es bei ihr aus? Also, sie sollte dann irgendwann mal aufs WC, darum solltest du dich ein bisschen beeilen da. Wie lange brauchst du noch? Sie sollte unbedingt einen Witz erzählen, also tu doch du ihm einen Witz erzählen oder mach mir einfach ein Kompliment. So, jetzt habe ich die Idee, die zwei flirten sich jetzt da gerade zu Tod. So sieht es nämlich aus. Jetzt tust du sie mal knuddeln, musst ihr den Tag verschönern, dann ein Kompliment machen, dann Händchen halten, klingt doch auch nicht schlecht. Und sie will einen Witz erzählen. Also du musst ihm mal einen Witz erzählen. Skiba, Wimpa, Wimsklebina. Der hat lustig getönt. Jetzt wird sie jemandem anrufen. Okay, plauder mit. Okay, anscheinend mit dem Troll kann sie nicht reden. Oh ja, wir läuten unserer Erzfeindin an. Mal schauen, was das bringt. Oh, der, oh, ah, ah. Komm, gib ihr noch ein Küssli oder küssen, küssen. Oh, das ist nicht gut gewesen, oder was? Oh, das ist sicher gut gewesen. Du sie mal leidenschaftlich küssen, was meinst du? Oh, ja, jetzt geht er sich aber gerade ein bisschen anders müde, du. Ah, ich möchte gerne ein Liebesbrief schreiben. Ich möchte auch noch Hände küssen. Ja, zuerst muss er geküsst werden. Oh nein, jetzt haut sie ab. Oh, armer Trollenkönig. So, du gehst jetzt da mal ein Nickerchen machen. Und tschüss. Ah, sicher nicht. Jetzt ist er noch kokett. Es wird ja immer besser. Wie sieht es bei ihr aus? Da. Du bist kokett, also. Los. Gehst du zuerst auf die Wange küssen. So nämlich. Genau so. Und wie sieht es bei ihm aus? Ist er auch kokett? Er ist auch kokett. Dann bist du ein bisschen verführerisch zu sondern. Ja, gehen wir da mal auf Romantik. Wie wär's mit ewige Liebe erklären? Mal schauen, ob sie für das schon bereit ist. Hat anscheinend funktioniert, hä? Ein Heiratsantrag machen, ich weiß nicht so recht. Dann eine schlüpfrige Frage stellen, aufregen. Über eine Fitnesstechnik reden ist jetzt vielleicht nicht gerade so angebracht. Was haben wir da? Ewige Liebe erklären haben wir schon mal gemacht. Kann man nicht immer das Gleiche machen. Da Techtelmechtel. Ich weiß nicht, ob das in Ordnung ist. Ja. Das ist jetzt ein bisschen die Hose. Jetzt bin ich ein bisschen zu langsam gewesen. Ja, nun. Ja, wir machen einfach am nächsten Morgen wieder weiter. Oh nein, da fällt mir gerade die R. Muss ich dann am nächsten Morgen unbedingt das erste Mal ein Plugin machen. Respektive programmieren. Sehr wichtig, sehr wichtig. So, also sie ist wieder voller Energie und wie sieht es bei ihm aus? Er eigentlich auch. Das heisst, zuerst kannst du mal das Plugin machen. Programmieren. Was Techtelmechtel mit der Drusilla möchte ich ja gerne haben. Geh sie doch zuerst aufwecken. Komm, dann machen wir zuerst mal das Techtelmechtel. Oh, jetzt fühlt sie sich noch unwohl. Ach, das wird immer besser da. Verwenden. So, und jetzt Techtelmechtel, bitteschön. Mit der Drusilla, mit dem denn sonst. Mal schauen, was das ist, das Techtelmechtel. Das ist jetzt gerade eine Premiere da. Jetzt tun wir Techtelmechtelisieren. Ja, anschauen funktioniert nicht mit Techtelmechtel. Jetzt hat sie eine brillante Idee. Also sie ist nicht abgeneigt. Sie ist überhaupt nicht abgeneigt. Ah, jetzt geht sie in das Bett. Das ist anscheinend das Techtelmechtelbett da. So, und jetzt geht's ab da. Wir ein Töchterli spielen. Oh, hol die Kerzen aus, sorge für Romantik. Drusilla King und Troll King haben das erste Techtelmechtel. Ui, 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 ui. Ich glaube, das läuft gut. Ich glaube, das läuft gut. Das quietscht aber schön. Ich glaube, wir brauchen ein neues Bett. Obwohl er sich aber natürlich unwohl fühlt. Nein, jetzt fühlt er sich natürlich wieder glücklich. So, und jetzt kannst du etwas essen. Nein, du tust jetzt ein Gourmet-Menü kochen. Ja, mal, du tust ein Gourmet-Menü kochen. Ein weiß-schwarzer Kuchen, wieso nicht? Ein weiß-schwarzer Kuchen zum Mittag ist immer das Beste. Sie macht das Bett wieder schön, sauber. Jetzt ist sie glücklich. Ah, ist das nicht wunderschön? Wow, die sind... Ui, ui, ui. Weißt du was, Frau, du machst mir jetzt einen Heiratsantrag. Wir machen es jetzt mal ein bisschen anders um, natürlich. Normalerweise ist es so, dass das eigentlich der Mayo macht. So, also normal ist natürlich alles andere. Normal ist relativ. Also ich kann gerade nicht, weil er am Kochen ist. Ja gut, dann müssen wir halt noch schnell warten. Dann soll sie doch mal ein bisschen tanzen. Du doch mal ein bisschen tanzen. Tanzen macht doch auch Spass. So, er hat den Kuchen fertig. Mal schauen, wie der rausgekommen ist. Oder ob wir den gerade wieder weg müssen. Oh, ho, ho, ho. Ja. Gut, dann tun wir den mal aufräumen. Sehr schön. Dann kochst du halt mal etwas Normales. Wie wär's mit Makroni und Käse? Hm? Oder Fischtacos? Wir haben zwar keinen Fisch. Tortillas mit Soße, das klingt sehr interessant. Machen wir gerade eine Partygröße, dass wir wirklich für die ganze Woche wieder zu essen haben. Da. Wahrscheinlich sind da schon ein paar Sachen am Vermodern da innen. Ich glaube, da hat er drauf. Ja, das sieht sehr gut aus. Ja, das sieht nicht schlecht aus. Gut. Gut. So, und jetzt geht's los, da, jetzt geht's ab. Weil jetzt machen wir ihm einen Heiratsantrag. Mal schauen, wie er reagieren tut. Ich hoffe, ich habe den nicht müssen zahlen. Heiratsantrag angenommen. Bam! Und wir haben schon bald die Familie komplett. Ich bin absolut glücklich. Seht ihr das auch? Ich muss jetzt einfach pausieren, weil ich gerade absolut sprachlos bin, dass das wirklich funktioniert hat. Ich habe das schon bei Sims 2 probiert, ich habe das schon bei Sims 3 probiert, es hat nie funktioniert. Und jetzt da, während der Aufnahme, ich habe die anderen Sachen nie aufgenommen, das ist schon ein bisschen länger her natürlich, als ich das Zeug gespielt habe, aber jetzt während der Aufnahme passiert das, was ich mir immer gewünscht habe für meine Sims, nämlich sie werden heiraten und sie bildet eine Familie. Ist das geil oder ist das geil? Wir sehen vor uns Herr und Frau King. Drusilla und Troll. Oh, das wird episch. Das kann ich euch versprechen, das wird episch. Wir werden 25.000 Kinder haben. Nein, so viel vielleicht nicht, aber wir werden so viele Kinder haben, dass wir eine eigene Stadt gründen können. Das wird episch. Wie episch das wird, seht ihr beim nächsten Mal. Schaltet ein oder lasst sie. Wir sehen uns dann. Ciao zusammen.